Ja, er kommt dort. So. Böse. Hast Ah, du ne. gekillt? Ja, eh. Mit was? Von Hand? Nein, mit der Axt. Wo bist du? Da außen am Haus. Auf welchem? Ja, ey, der hat ey! Da hat's Öfermann und so hure Zeug. Wo bist du? Von An welchem Öfen. Haus? Und Lava. Wo bist du? Da Ah, beim Schmied bist du? Ja, genau. Ja, das habe ich auch schon gesehen. Ja, warte, ich nehme die hure Öfen mit. Nein, lass die, die brauchen wir gar nicht. Oder? Ja. Nein, habe ich. Also gut. Aber Kiste, ah, da ist eine Kiste, Mann. Was ist da? Übrigens Eier einsammeln, wenn du Eier findest. Hey, ich habe ein paar Sachen gefunden. Eisenstiefel, drei Äpfel, Eisenspitzhacke, Eisenhelm. Ja, und wie bist du jetzt, Eisenschwert. Hure geil. Und wie bist du jetzt dort reingekommen? Da beim Schmied, Mann, hinten dran. Ah, du Penner, ich habe dir deine Sachen geklaut. Ah. Ah, bei dem. Was ist da schon jetzt drin? Nichts, da ist nur eine Bibliothek. Ja, nehmen wir mit, oder? Nein, das geht. Ja, was? In dem Fall hast du das Eisenschwert. Ich gebe dir noch schnell ein Dings. Was, hast du einen Eisenpickel? Nicht, gell? Nein. Also, ich schmeiß dir eine hin und eine Axt. Aber nimm den Hurengüsel mit, gell? Wieso schaut der mich so schräg an? Der will etwas von mir. Alter. Also. Der Harry Potter, Mann. Schau den Typ mal an. Oh, Kuh. Ey, schau den Harry Potter, Mann. Ah. Wo hast du es hergerührt, das Zeug? Ah, du hast es aufgenommen, glaub ich. Nein, ich habe nur mein Zeug, Mann. Das Schwert und so. Nein, ich habe dir sehr gerührt. In diesem huren Gebäude hin. Hat's diesen Wichser da eingesammelt? Da? Bleib doch stehen, du blöde Kuh. Ist im Fall niemand rum da. Nichts. Egal. Nein, nicht egal. Ich kann dir das beim Tisch, zwischen Tisch und Ding, genau dort, wo du hast es aufgenommen. Was hast du mir gegeben? Nur ein Ein Spitzhack. Spitzhacken und eine Axt. Aber ein Steinachs, nicht Eisen. Ah, da. Ah, sag auch. Ja, okay. Ja, das ist gut. Also gehen wir mal. Warte schnell, wo bist Oh. Wo bist du? Hey, du blödes Huhn. Also, wir versuchen jetzt mal, ein Baumhaus zu bauen. Wie das wahrscheinlich noch überhaupt gar keiner gemacht hat im Dschungel. Ja, ich. Das bietet sich so nicht an dort drinnen. Gell? Aber ist egal, man möchte es jetzt. Eben aus dem Grund, weil es noch niemand hat. Hey Mario, siehst du geil aus mit dem Helm? Hey? Gell? Super sexy. Ein Eili? Oh, komm, rauf. Nein. Oh, Schaf. Komm, wir killen ein paar Schafe, Mann. Dann können wir alles, Mann. Dann können wir nachher ein Bett machen. Ein Hals? Oh, ich habe eins. Ich habe eine Wolle. Ich auch, eins. Da hinten hat es noch. Da, jetzt noch ganz viel. Stirb! Oh, da hat's ja auch noch. Nein, wieso hinterlassen nicht alle Wolle? Mal, das liegt im Boden drin. Du musst auch mal schauen, das geht in den huren Boden runter. Oh, Pilz. Jetzt so. So, Kass. Himmelschild. Wie viel braucht man für ein Bett? Drei? Drei, Zwei? ja. Ich habe schon vier, glaube ich. Ich habe irgendwie so. Ich habe vier, ja. Also zwei würde lang, wenn du hast. So, ich gehe jetzt auf die Insel da, weil da, das ist geil. Wo bist du? Dort können wir jetzt nicht die hure Frage, ey. Das Schlimme ist, ich mache es nicht einmal extra. Jetzt siehst du mich, warte, dreh dich auf dem Punkt, wo du bist. Musst wieder rauf. Ich habe eine Höhle entdeckt. Ja, jetzt lass die. Oh shit, ey. Ah, nein, das ist nur ein Loch. Warte schnell. Ja. Schalala, schalala, lalalala. So, wo bist du? Es wäre noch geil. Gang rauf, gang rauf. Also auf einen höheren Punkt. Irgendetwas hat mich angegriffen. Irgendetwas greift mich an, Mann. Hallo? Ja, komm weg von dort. Da ist ja nichts. Ah, ich habe Hunger. Ja, dann komm doch her, ich tu dir etwas kochen. Schön. Siehst du mich? Jetzt schau um auf der Stelle, wo du bist. Dreh dich einfach um 380 Grad. Ich sterbe langsam. Ja, siehst du mich immer noch nicht? Hey? Was läuft mit dir? Hüpf ein bisschen umeinander oder so. Jetzt dreh dich noch ein bisschen, noch ein bisschen, noch ein bisschen. Nein, du laufst wieder weg von mir. Du musst genau in diese Richtung, genau in diese. Raufschauen. Ein bisschen raufschauen. Ein bisschen links. Ich sehe nur Weg. Bäume und Gang Richtung Wasser, Richtung Wasser. Jetzt Ah, raufschauen. dort oben. Ja, hei. Ja, was machst du dort oben, Mann? Ah. Zu Hilfe! Ich sollte im Fall etwas fragen. Ah, ich habe Äpfel dabei. Die kann man, oder? Die kann man in der Regel, ja. Also. Ja, die bringe ich zwei Toastbrot, ey. Zwei Trostbrot. Ja, ich habe nochmal drei Äpfel, warte. Ich mache da mal ein paar Leitern. Ja, ich verbrate jetzt einfach fast grad das ganze Holz für das, oder? So, Mann, ist der Typ jetzt. Was machst du, Leiter, ey? Nein, mach keine Leiter. Ja, wir kommen ja sonst nicht rauf. Wo willst du überhaupt her, Mann? Ich wollte auf diesen Baum wollte ich ein Büsli bauen. Ein Büsli? Ah, da? Nein, Der da? Nein, mal da. Ja, wenn wir nicht lieber irgendwie. Nein? Warte schnell. Wo gibt's? Nein, komm mal, schau mal, wo ich bin. Wo siehst du mich? Nein? Da, auf diesem Baum, gerade nebenan. Da, hinten dran. Komm mal da rauf. Schau mal dort hinten, Mann. Die zwei grossen Bäume dort. Ja, die wären schon sexy, ehrlich gesagt. Aber, Das wäre doch jetzt legendär, dort so eine Hängematte zwischen denen schmeißen, nicht? Wo aussieht wie ein Haus. Also. Ja, nicht? Machen wir das, ja, das ist schon gut. Wo bist du? Ja. Also für jedes Mal, wenn du es fragst, wo bist, musst du mir einen Stutz geben. Ja, spinnst du, ey? Du bist einen ganzen Lohn durchlassen. Ah, dann kannst du noch zweimal auf das fragen, oder was? Ja, schon. So. Ja, aber die sind anders weit auseinander im Fall, wenn du näher dran stehst. Aber die sind göttlich hoch, ey. Ja, eh, Mann. Also, ich gehe mal auf den ersten rauf da. Oh. Kletter, kletter. Weißt du, was ich meine? Ja, aber geiler Baum, ne? Ja, ist geil. Oh. So. Kommen wir da nicht rauf? Du bist gerade ein bisschen im Weg, schnell, warte schnell. Ich kann nicht schlafen, weil du im Weg bist. Oh nein! Nein, bist du runtergefallen? Ja, eh. Lebst du noch? Ja, sicher. Siehst Bei der Mario, Mann, der überlebt so Zeug. Der Le Mario. Ja, also wenn wir den Boden machen, auf welcher Höhe? Haben wir gerade Aussicht auf die Stadt, Mann. Schon. Ah ja, in dieser huren Ist Höhle es- sind wir gar noch nicht gewesen, oder? Unser Ergeben auf... Ja, schon. Aber wartet, ich baue da mal so einen Boden rein. Wenn ich mir das etwa vorstelle, du kannst das nachher gerne verändern. Irgendwie schwebe ich. Ich habe irgendwie ein Problem. Na, bei mir ist alles gut bei dir. Bei mir ist alles gut bei dir. Also warte jetzt schnell. Eine halbe Sekunde Geduld. Könntest du in dieser Zeit auch Holz abholzen? Zum Beispiel. Aber das ist ja scheiße, oder? Ja, da im Dschungel schon, Mann, da ist immer alles so hoch, Mann. Da ist einfach nicht so schön wie früher, nur so kleine Bäumchen. Ja, schon geil, es ist einfach schon immer das Gleiche. Ja, wie willst du da abholzen, Mann? Da musst du ja weißt du wie weit, ey. Das ist ja woanders, Mann, nicht? Ich gehe lieber nicht zu weit weg, sonst finde ich dich nicht mehr. Warte jetzt mal. Ja, dann. Wo Baum sind wir vorher gewesen? Ich muss Leitern haben, ich muss jetzt gleich Leitern haben. Hey, da der Dschungel, Mann, ey, da Warte, ich mach da jetzt findest du gleich einfach gerade nichts mehr, ey. Mache da gleich noch ein Ding. Oh, es wird wieder feister, hä? Ja, wenn ich wüsste, wo ich bin. Ja, im Dschungel musst du aufpassen. Hey. Wir müssen uns nach der Dings machen. Kompass. Drei, ich sehe dich noch. Du bist noch im Blickfeld, das ist noch nicht so schlimm. Ja, wo bist Danke für den Franken. Ah, dort, Mann. Wieso siehst du mich und ich sehe dich nicht? Wenn ich Ich weiss nicht, Wenn was du machst. Siehst du mich jetzt? Ja. Ich sehe Ja, dich nur nicht. weil ich weiss, wo du bist. Ja, ich sehe dich nicht, obwohl ich weiss, wo du bist. Der Baum behindert die Sicht, Mann. Irgendetwas ist gay. Ach Gott, du hast so keine Ahnung. Ja, warte, ich komm mal rauf da. Hast du irgendetwas gebaut, dass wir da oben sicher sind? Ja, mehr oder weniger. Mal lesen. Ich tue schnell ein paar Fackeln. Auch gegen Spinnen. Was mache ich da? Ich tue schnell. Warte, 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 warte. Ja, und wie kommt man da rauf, Mann? Ja, das ist jetzt halt das andere, ja. Ja, warte, ich mache schnell ein paar Leitern. Geht das so? Ja, genau. Ja, machen wir etwa so. Oh Mann. So, Hast du da. Leitern? Wie bist du jetzt raufgekommen? Magic. Magik. Magik. So. Jetzt Das wäre kommen mal geil, wenn wir da könnten. Ich muss mal mein Holz schnell ein bisschen tunen. wir. Le Thün. So, das. Hast du noch Kohle? Kannst du das schön in den Ofen reinhauen? Ich soll da ein bisschen Steaks braten. Ja, sicher auch nicht holen, oder? So. Weißt du, das habe ich auch noch einen Ofen. Ja, warte, können wir aber. Ja gut, kannst du eigentlich drauf knallen. Ich muss noch mehr Leiterli haben. So. Ofen. Wir müssen go abholzen. Hä? Dekoration. Klupp. Sehr schön. Ja, aber gegen die Spinnen sind wir da nicht sicher, Mann. Ja, die kommen schon nicht. Die machen uns da nicht. Mal schauen, wie es da oben aussieht. Wie weit rauf geht sich da noch? Keine Ahnung, Mann. Soll ich ganz rauf? Ja, komm ich. Ja. Oder wenn. Oh! Oder wenn wir da noch einen Zwischenstock machen. Ja, können wir auch. Etwa da. Ich würde jetzt fast noch eins weiter rauf. Ah, ich tue natürlich schön die Leiter verbauen. Ja, genau. Wie weit Und weg ist das Holz. Ich würde, dass das ein bisschen breiter ist als dieses, 4. 4 gegen raus. 1, 2, 3, 4. Noch eins. Ah, hast du Ja. noch. Und auf dieser Seite auch. Auf alle, ja. Immer 4 vom Baumstamm weg. 1, 2, 3, noch eins, hä? Das wird riesig, ey. Das wird geil, Mann. So. Und auf die Seite denke ich auch noch, wenn wir da ein bisschen abholzen. 2, 3, 4. Ja, wir müssen etwa gleich wieder holzen. Ja, meine Axt ist tot, Mann. Schon? Ah, warte, ich habe noch die Steinachse. Oh nein. Wie kann man die Lianen, wie kann man die abbauen? Weißt du das? Dass man die wieder kann brauchen? Ja, mit der Schere sehr wahrscheinlich nicht. Ah ja. Weißt du, wie man die da craftet? Psch, mit Eisen. Haben wir noch Eisen? Wow. Was ist jetzt das gewesen? Mit Eisen? Ja. Wahrscheinlich da unten. Nein, ich habe ja das Zeug. Mit Eisen geht's irgendwie, aber frag mich nicht mehr wie. So. Ja. Was denn? Ich sehe auch dort unten, Mann, die dreckigen oder Zombies, ey. Wo? Dort unten, Mann, schau sie an, die grusigen. Gell, ey. Ah ja, die greifen jetzt Dings an. Hast du das gewusst? Was Schau, denn? schau, schau, schau. Hast du gesehen? Also. Die fighten gegenseitig, oder Ja, nicht? Nein, das sind Dorfbewohner. Aha, ah, sag auch. Das ist auch seit dem letzten Patch, ist das so. Ah, ist ja geil.